Hey Leute, hier sind wieder Moni und Faisal. Wir wollten euch nur sagen, dass wir jetzt gerade an unserem Outtake-Video arbeiten und vielleicht seht ihr es jetzt schon. Und ja. Ja, das machen wir jetzt und dann seht ihr das gleich. Und wir wünschen euch viel Spaß. Und es werden, wie gesagt, in Zukunft mehr Videos von uns kommen. Ganz verschiedener Art. Und ja, falls das das letzte Video ist vor irgendetwas vor dem Weltuntergang, wünschen wir euch einen guten Rutsch. Falls es das letzte Video ist vor dem neuen Jahr, dann wünschen wir euch natürlich schöne Weihnachten. An die christlichen Fans eine frohe Weihnachten, habt Spaß mit eurer Familie und Verwandten. okay, also Wenn ihr uns seht, gebt einen Daumen hoch. ja, und nicht vergessen zu abonnieren. Abonniert unseren Channel, es lohnt sich. Okay. Was sagen wir eigentlich? Hey Leute, willkommen. Nein, sag gar kein Hey Leute. Hey Leute. Hey Leute. Alles klar bei euch. High five. Mann, diese Tür macht mich nervös. Kannst du mal zumachen? Da ist eine Tür auf. Das macht uns sehr nervös. Willkommen auf unserem Kanal. Schlecht. Hallo. Wir haben euch. Grüß Gott. Okay, warte mal. Okay. Hey, willkommen auf unserem Kanal. Wir haben uns gedacht. Du bist so. Warum lachst du? Was ist witzig? Nichts witzig. Okay. Nochmal. Okay, Und du lachst nicht, ja? Okay. Du sollst nicht lachen. Ich hab selber klar. Ja, uns gedacht, wir starten jetzt Videos. Mit Videos durch. Ja, die kommen leider nicht allzu oft. Ach, das sagen wir nicht. Okay. An die afroamerikanischen Fans. Ein frohes Kwanzaa. Wer? Ist nicht. In jüdischen in der gleichen Zeit auch was? Was? Nee, doch. War das? Nee, Mazel Tov. Das ist. Nee, das ist ein Wort. Ja, ich weiß, aber das sagt man doch. Mazel Tov. Pause. Peace. Oh. Warum treten wir eigentlich auf Glas? Das verstehe ich nicht. Mazel Tov. Wer? Er hat nicht geschlagen. Nein. Das ist cool. Ja, dies läuft ja überhaupt bestimmt. Ich glaube, da läuft wahrscheinlich gar kein Video. Guck mal hier. Guck mal hier. Hier über uns. Also da. Vielleicht auch nur da. Da ist ein Bild. Nee, warte, wenn das hier ist da oben. Nee, hier oben. Da. Genau, ja, hier. Genau. Und klickt auch auf den Subscribe-Button. Der ist da. Oder hier. Oder unten. Da unten. Also hier. Oder da. Oder da. Das wissen wir gar nicht. Fahr. Oder was? So. Fame. Fame bringt nichts. So Fame. Man macht aus Spaß. Wenn man zu viele Klicks hat, ist ja toll, aber. Wie die schmeckt? Wer vor? Einfach ein bisschen probieren. Warum macht nicht mit der Vorderseite? Das ist eine gute Frage. Bisschen Salz. Das ist Pfeffer. Bisschen Salz. Bisschen Pfeffer jetzt. Ein bisschen Pfeffer noch. Paprikapulver. Okay. Das war ein bisschen zu viel, ne? Das werden auch noch so Outtakes, ne? Da! Wer